Es war einmal ein Gewerkschaftsführer, der hatte Mitleid mit der schwierigen Lage der Unternehmensleitung. Er sah Handlungsbedarf und rief zur Kurzarbeit. Kurzarbeit ist ein hervorragendes Mittel. Die Arbeiter haben einen Job und sind dankbar. Kurzarbeit sorgt für ein ruhiges Klima. Ahnungslos sitzen die Frösche im warmen Wasser. Auf einmal ist das Unternehmen nicht mehr konkurrenzfähig. Da kommt der zweite Gewerkschaftsführer, aber er hat Mitleid mit der Unternehmensleitung und sieht Handlungsbedarf. Er rät zu einem Sozialplan. Ein Sozialplan, das heißt eine geschlossene Fabrik. Das heißt Entlassungen. Das heißt für immer verlorene Arbeitsplätze. Ein Sozialplan versüßt die bittere Pille. Denn nach dem Sozialplan beginnt das Spießrutenlaufen. Bewerbungen schreiben, Vorstellungsgespräche absagen, Demütigungen, dich will keiner mehr. Jeder ist mit sich allein, Widerstand ist nicht mehr möglich, denn dafür ist es jetzt zu spät. Ein ganzes Jahr lang versucht der Besitzer immer wieder, den Maschinenpark zu demontieren. Am 14. Januar, im frühen Morgengrauen, in Kriegsausrüstung und im Sturmschritt kommt der Besitzer mit 60 Polizisten und 7 großen LKWs zu den Werkstoren, um die Maschinen aus der Fabrik zu holen. Ein Gerücht macht die Runde. Hohe Vertreter aus den Regierungskreisen sollen an der Immobilienfirma, die auf das Grundstück spekuliert, beteiligt sein. Der Druck, unter dem wir stehen, wächst. Wir essen nicht mehr, schlafen nicht mehr, warten auf Antworten, auf Versprechungen, die man uns gemacht hat. Warten, warten, warten. 2. August, Sonntagmorgen, Sommerferienzeit, einher und 3x300 Ordnungskräfte umzingeln das Werk. Innerhalb weniger Stunden mobilisieren wir mehrere hundert Personen. Doch die Polizei riegelt draußen alle Zugänge hermetisch ab. Drinnen beginnen die Söldner des Fabrikbesitzers mit der Demontage der Maschinen. Immer mehr Menschen strömen herbei, sie stehen den Bewaffneten Polizeikräften gegenüber. In der ganzen Gegend sieht es aus wie nach einem Militärputsch. Wir werden von der Polizei geschlagen und erbarmungslos niedergeknüppelt. Als der Kampf verloren schien, bestiegen 5 von uns einen 10 Meter hohen Kran und drohten 10 Tage lang damit, in die Tiefe zu springen. Sie wollten nichts anderes, als dass wir weiterhin unserer Arbeit nachgehen können und dass die Maschinen nicht demontiert werden. Monat für Monat haben wir getrotzt der Kälte, dem Regen, dem Sturm, den Angriffen von Militär und Polizei. Nichts konnte uns etwas anhaben. Der Ingenieur Seite an Seite mit dem Arbeiter. Da war kein Misstrauen mehr und keine Konkurrenz. Keiner war allein. Neues. Wir spürten, dass wir
und Zeitungen meldet sich ein Käufer für das bankrotte Unternehmen. Der Besitzer gibt dem öffentlichen Druck nach und kapituliert. Unser Betrieb ist von einem Industriellen gekauft worden. Wir werden alle weiter beschäftigt. Zu den gleichen Vertragsbedingungen wie vor den Entlassungen. Die Produktion soll sogar noch erweitert werden. Und mit der ersten Lohnzahlung erhalten wir eine Prämie von 2.500 €. Wir haben gewonnen. Nach 16 Monaten harter Auseinandersetzung. Aber Massenentlassungen sind damit noch nicht aus der Welt. Das Besetzercamp führen wir weiter bis zur Aufnahme der Produktion. Raus bist du noch lange nicht. Mach dich weiter, du den Knecht! Dieser Kampf fand statt im Jahr 2008, 2009 im Metallbetrieb der Inse in Mailand. In Italien hat dieses Beispiel Schule gemacht. Seither wurden dort mindestens 25 Betriebe besetzt. Von Zeit zu Zeit siegen die Arbeiter, aber nur vorübergehend. Das eigentliche Resultat ihrer Kämpfe ist nicht der unmittelbare Erfolg, nicht der unmittelbare Erfolg, sondern die immer weiter um sich steigende Vereinigung der Arbeiter. Sie entsteht immer wieder stärker, fester, mächtiger. Von Zeit zu Zeit siegen die Arbeiter stärker, fester, mächtiger.